Haben Sie gewusst, welche Tiere in der Stadt leben? Nicht nur im Kaiserwald oder rund um die Seen, sondern auch in unserer schönen Stadt St. Pölten. Und welche Tiere in der Stadt wohnen, zeige ich Ihnen bei einer der 4 Selfie-Stationen. Und so funktioniert's. Wissen Sie, welche Vögel in St. Pölten zwitschern? Zum Beispiel der Gartenrotschwanz. Der Nistkastenlehrpfad führt Sie vom Bahnhof bis zum Museum Niederösterreich. Der Gartenrotschwanz zwitschert am Bischofsteich. Noch mehr wilde Stadttiere gibt es im Museum Niederösterreich. Und da gehen wir jetzt hin. Unser Museum Niederösterreich ist ja auch ein Zoo. Da schwimmen Fische in den Aquarien, nisten Insekten in Nützlingshotels, leben Schlangen und Schrecken und Eidechsen in Terrarien. Und dort gibt es noch bis Februar die spannende Ausstellung über die wilden Tiere, die in St. Pölten leben. Stadt kann aber auch Wildnis für Pflanzen sein. Da wachsen Gräser und Blumen aus noch so kleinen Ritzen, Bäume auf verlassenen Häusern. Bis 12. Februar 2023 gibt es ja noch die Sonderausstellung Wildnis Stadt im Haus für Natur im Museum Niederösterreich. Was sehe ich da? Man sieht in diesem Museum die unterschiedlichsten Tierarten, die es schaffen, in der Stadt zu überleben. Die unterschiedlichsten Lebensräume, die vielfältigsten Spuren und vor allem auch, welche Strategien, welche Prozesse da in einer Stadt ablaufen, damit die Natur einen Lebensraum bekommt. Da ist beispielsweise auch der Biber, der ganz knapp in den Städten eine Heimat gefunden hat. Und wo kann er sie zum Beispiel in St. Pölten finden? Direkt ganz knapp an der Traisen, die eigentlich als die Hauptschlagader der Stadt dient. Da haben wir beispielsweise so ein Biberfell, also ganz weich. Und da haben wir diesen Schwanz vom Biber, ganz beschuppt natürlich auch. Aufgepasst! Mitmachen und gewinnen beim tollen Gewinnspiel des Museum Niederösterreich. Mehr dazu findet ihr auf der Homepage. Verlost werden unter anderem 5 Nistkästen der Stadtgärtnerei zum Daheimaufhängen und eine Jahreseintrittskarte für das Museum Niederösterreich.